Servus und hallo liebe Freunde, Bernd hier. In diesem Video ein bisschen spontan, weil ich wollte jetzt gerade die Wanda Gracie's Hartsorb X Dr. Arneck umtopfen, die hier in diesem Glasgefäß steht, wo ich nicht ganz zufrieden war. Und da habe ich festgestellt, die Wurzeln schauen richtig gut aus. Deswegen dachte ich, mache ein spontanes Video. Ihr seht jetzt aber gleichzeitig links und rechts stehen die Orchideen aus dem Video, wo ich euch gezeigt habe, worauf ich achte, ob ich die Pflanzen gießen muss oder nicht, wie sie ausschauen, ob ich sie umtopfen sollte oder nicht. Das habe ich so nebenbei noch erklärt. Und ich wollte jetzt vor lauter Umtopfenthusiasmus die Wanda hier vor euch umtopfen. Und da habe ich mir gedacht, hey, es ist doch sicherlich für euch interessant, mal zu gucken, wie die Wanda sich hier im Glasgefäß entwickelt hat. Und da ich jetzt gerade dabei war, die herauszuziehen, seht ihr ungefälschte Bilder, wie es so einer Wanda in der Glasvase ergeht, mit Colomi, die draußen wächst und steht. Ihr seht, wie viele lange grüne Wurzeln die hat. Und das ist wirklich verrückt. Dieser Pflanze geht es im Glasgefäß an und für sich richtig gut. Also wirklich richtig gut. Ich brauche jetzt aber mal kurz eine Unterlage, damit ich hier ein bisschen sauberer arbeiten kann. So, ihr seht, einmal leise rieselt das Colomi. Ihr seht gleichzeitig, diese Wurzel haftet so richtig fest am Colomi. Das ist das Zeichen dafür, dass es richtig gut funktioniert mit dem Substrat. Gleichzeitig bildet die hier eine neue Wurzel, die runter ins Substrat wächst. Und schaut euch mal an, im Verhältnis zu den Wurzeln, die hier braun und abgestorben sind, sind das echt immens viele grüne Wurzeln. Und ich habe euch schon mal in einem Video gesagt, wo es darum ging, so eine Wanda einzupflanzen, diesen Wurzelbart mit diesen ganz vielen dünnen Wurzeln, den kann man gleich von Anfang an entfernen. Und ihr seht auch warum, weil das ist der Teil, der sofort abstirbt. Das habe ich euch damals im Video auch schon gesagt. Übrigens, das ist immer noch meine kleine Gartenschere, die ich euch schon mal vorgestellt habe. Die ist der Hammer. Die ist ständig im Einsatz. Link in der Beschreibung. Die ist absolut geil, weil so kleinhandlich immer in der Tasche. Und dann macht man hier dieses Substrat weg. Die kaputten Wurzeln. Und dann hat man das schon. Ich muss ein bisschen präzise aufpassen. Das kann man auch noch wegmachen. Schaut euch das mal an, wie viele gesunde, grüne, knackige Wurzeln die hat. Das ist der Hammer. Das heißt, in Anführungsstrichen, zwangsweise Wasserkultur über die letzten Tage. Und es hat super funktioniert. Und damals, wo ich sie eingepflanzt habe, ihr seht, da ist noch dieses Original-Kunststofftöpfchen dran, habe ich es einfach dran gelassen, weil ich zu faul war, das wegzumachen. Außerdem wollte ich testen, ob es geht. Ich werde versuchen, es jetzt so weitestgehend zu entfernen, ohne die Pflanze irgendwie extrem zu schädigen. Aber ich gebe da keine Garantie für. Das kann natürlich immer passieren. Aber wenn man vorsichtig schnippelt, dann geht das. Das ist jetzt wieder so ein Video, wo man einfach nicht neu anfangen kann, weil wenn es einmal gemacht worden ist, dann war es das. Keine weitere Chance, dass man es nochmal wiederholen kann. Hier muss man aufpassen, die hat richtig schöne dicke Wurzeln gemacht. Blütentrieb sehe ich noch keinen, der unterwegs ist, wird aber auch nicht mal lange dauern. Das ist eine super kerngesunde Wanda, also da bin ich echt begeistert von dieser. Die anderen Wandeen hatten ein bisschen Probleme im Winter, aber da kommen wir in den nächsten Videos zu sprechen. Jetzt muss man hier gucken, ist immer gut, wenn die Wurzeln ein bisschen feucht sind, dann lösen die sich auch von so einem Kunststofftöpfchen ganz gut. Deswegen muss man immer gucken, dass man die Wurzeln entsprechend vorsichtig hin und her bewegt. Und wenn halt mal eine kaputt geht, dann ist das so. Lässt sich es auch nicht vermeiden. Hat ja genug. Und dann arbeitet man sich bei diesem Töpfchen Stückchen für Stückchen durch. Und wenn es dann halt mal so ist, dass man so ein Plastikstück einfach nicht entfernen kann, ja, dann ist es halt so. Manchmal ist es im Leben so und dann geht es halt so. Nicht anders. So. Und wahrscheinlich wird es dann so sein, dass ich hier dieses untere Teil einfach belasse. So, jetzt ist es befreit, so weitestgehend. Ich gucke noch, dass ich hier vielleicht ein bisschen was wegbekomme. Und manchmal entstehen solche Videos einfach spontan, während man eben zu Hause
am Werkeln ist. Und irgendwie sind das wahrscheinlich die besten Videos, die es so gibt, weil die sind halt irgendwie einmalig. So, aber gleichzeitig merkt man, also in so einem Glasgefäß das Wasser, das steht halt und stehendes Wasser, das wird mit der Zeit so richtig so muffig. Und meine Idee ist, ich habe ja anfangs gesagt, ich wollte die umtopfen. Ich nehme so einen großen Orchideentopf, da kann das Wasser unten abfließen. Dadurch ist der Mief schon mal beseitigt. Aber nichtsdestotrotz, jetzt gerade ein bisschen windig, nichtsdestotrotz hat das wirklich faszinierend gut funktioniert. So, jetzt ist der meiste Teil, der größte Teil weg. Mal gucken. Zum Schluss ist es immer das Kniffligste, das wieder zu lösen. Wenn es nicht will, dann nimmt man Gewalt oder so. Gibt es einen Spruch? Muss halt nur ein bisschen vorsichtig sein. Vorsichtige Gewalt sozusagen. Und jetzt ohne Scherz, ohne Witz zu machen, ohne groß Werbung für die Schere zu machen, aber die ist wirklich bei mir tagtäglich im Einsatz. So, und jetzt ist hier die Orchidee von diesem Plastiktöpfchen befreit. Und jetzt können wir es nochmal anschauen. Schaue ich das mal an. Hey, ist doch der Hammer, oder? Die war vorher in diesem Glasgefäß mit so viel Colomi und ihr seht, wie viel Wasser da drin steht, permanent draußen gestanden und trotzdem schauen die Wurzeln richtig, richtig gut aus. Der Spross selber ist super knackig. Die Pflanze habe ich seit letztem Jahr, also letztes Jahr glaube ich, eingepflanzt. Jetzt kann man hier noch ein bisschen diese Gammelwurzelspitzen wegmachen. Seit letztem Jahr habe ich sie hier in diesem Glasgefäß und da ist auch im Winter drin im Zimmer gestanden. Das hat super geklappt und wie gesagt, ich wollte es jetzt einfach mal endlich mal in ein Orchideentöpfchen pflanzen. Nicht, weil es sein muss, sondern weil man es machen kann. Man könnte es jetzt auch so wachsen lassen. Würde auch funktionieren. Aber da werde ich jetzt dann Colomi hineinfüllen und dann ist die Orchidee hoffentlich glücklich. So. Glückliche Orchideen ist immer das Wichtigste. Schön antopfen. Zum Glück seht ihr jetzt nichts, aber ihr könnt es gut hören. So, jetzt seht ihr, die steht auch schon ganz gut. Übrigens, jetzt habe ich die Kamera rumgeschmissen. Übrigens, so blüht sie. Ja, so ein richtig schönes Dunkellila. Und that's it, Freunde. Das war's mit dem Umtopfen. Die dicke Wurzel darf von mir aus links und rechts wachsen. Das schaut eigentlich immer ganz cool aus bei Vandeen, auch bei anderen Orchideen mit den Luftwurzeln. Und das war's dann schon. Ist ja umgepflanzt worden. Und jetzt habt ihr ein spontanes Video gehabt. Und wenn ihr weitere Fragen habt, schreibt es gerne hier in die Kommentare. Gebt einen Daumen nach oben. Bis zum nächsten Video und tschüss.